Willkommen bei der Lately Show mit mir, Florian Streletz. Kommen wir zu unserem Thema heute Abend schon einmal auf eine süße Verführung. Dabei meine ich nicht etwa diese flauschige Jacke, die man bei Louis Vuitton bekommen kann und dort als Bikerjacke tituliert ist. Ich bezweifle, dass man mit so einer Jacke zu einem Treffen der Hells Angels kommen kann und dann die tätowierten Biker sagen würden, cool! Nur bevor wir loslegen, vergiss bitte nicht den Abo-Button zu drücken und die Glocke, denn jedes Mal, wenn die Show ein Abo mehr bekommt, dann zeigt dir morgen auf der Straße ein Hells Angels Biker den Daumen hoch und meint, cool, während er dein Bonanza Fahrrad abcheckt. Aber kommen wir zu unserem Thema, denn heute Abend geht es hierum, wie dieser Werbespot von 1954 zeigt. Zucker zaubert. Zucker zaubert Energie. Seht ihr? So gedeihen sie. Ach, wie wär das Leben hässlich, gäbe es keinen Zucker mehr. So ein hübsches, junges Mädchen wäre dicklich, rund und schwer. Zucker zaubert. Ihre Linie bleibt so schlank wie eine Pinie. Das lässt sich beweisen. Zucker zaubert. Nimm deshalb mehr. Oh, ich bezweifle, dass eine Frau, wenn es keinen Zucker geben würde, dicklich, rund und schwer werden würde. So, als ob sie jeden Tag 10 Kilo Zucker essen würde. Oder ein Kindermenü bei McDonald's, natürlich nur dann mit einem Mineralwasser dazu. Aber zu sagen, das lässt sich beweisen, ist jetzt nicht wirklich ein Beweis. Euer Ehren, ich als Anwalt habe in diesem Mordprozess gegen meinen Mandanten weder Zeugen vernommen, noch Beweise vorgelegt oder auch nur ansatzweise Interesse bekundet, irgendetwas hier zu machen. Aber mein Mandant, der die Tatwaffe immer noch in den Händen hält, ist unschuldig. Denn es lässt sich beweisen. Damit schließe ich nun mein Plädoyer und er kann als freier Mann die Millionen aus der Lebensversicherung seines Ehemannes genießen, so wie es sein Plan war mit dem Mord. Euer Ehren, kann ich bei Ihnen mein Parktickets abstempeln lassen, damit mein Mandant seinen Flug erreichen kann in ein Land, das nicht ausliefert. Zucker macht weder schlank, noch ist er gesund. Genau genommen braucht unser Körper gar keinen normalen Haushaltszucker, weil wir schon genügend Glucose durch eine ausgewogene Ernährung zu uns nehmen. Wobei es den Zucker auch gar nicht gibt, sondern es gibt verschiedene Arten, wie zum Beispiel Glucose, also Traubenzucker, Fructose, Spoiler aus Früchten, Laktose, widerlicher Milchzucker und Saccharose, welche die meisten im Schrank stehen haben. Vermutlich neben dem vielen Klopapier. Natürlich gibt es auch schlechten Zucker wie Laktose-Luther, der Bösewicht bei Superman, oder Invertzucker, der Gegenspieler vom herkömmlichen Zucker aus einer Paralleldimension, oder Mark Zuckerberg. Und obwohl Zucker nicht wirklich gesund ist und immer noch nicht schlank macht, essen wir trotzdem viel zu viel davon. Bei Süßigkeiten ist uns das meistens auch bewusst, warum die so süß sind. Aber viel problematischer ist eigentlich, dass in so gut wie jedem Lebensmittel Zucker steckt und das nicht zu wenig. Typische Zuckerfallen. Sieht alles gesund aus, doch das täuscht. In 100 Gramm roter Beete aus dem Glas stecken 11 Gramm Zucker. Und sogar 20 Gramm Zucker in 100 Gramm Quinoa-Müsli, das so gesund daherkommt. In anderen Ländern sind Lebensmittel längst mit einem leicht verständlichen Ampelsystem gekennzeichnet. In Frankreich zum Beispiel mit dem Nutri-Score. Mitten auf der Verpackung kann jeder sofort erkennen, ob das Lebensmittel gesund grün oder ungesund rot ist. Nein, kein Ampelsystem, kein Nutri-Score, la. Zucker steckt eben nicht nur in süßen Lebensmitteln, sondern in fast allem, weil es zum einen den Geschmack verstärken kann und zum anderen sind wir Junkies. Schon als Kinder lernen wir meistens, dass es etwas Süßes gibt, wenn wir nicht die Wohnung mit einem Böller im Mai in die Luft gesprengt haben. Diesen Gag versteht nur meine Mom. So werden wir als Kinder auf Zucker konditioniert und Zucker ist wie eine Droge. Eine Droge, die uns allerdings krank macht. Denn zu viel Zucker führt zu unerklärlicher Müdigkeit, Antriebs- und Energielosigkeit, Blähung, Durchfall und Verstopfung, Haarausfall, Hautkrankheiten, Pilzbefall,
Menstruationsbeschwerden, Nervosität, Depression, Angstzuständen, Magen-Darm-Problemen, Schlafstörungen, Konzentrationsschwächen, Fettsucht, Bluthochdruck oder im schlimmsten Fall ebnet er den Weg zu Diabetes. Und 50% davon habe ich alleine jetzt vom Aufzählen. Darauf nachher erstmal ein Mountain Dew. Alleine Diabetes und die Folgeerkrankungen verursachen den Krankenkassen in Deutschland jährlich mehr als 25 Milliarden Euro. Okay, das Rauchen kostet sogar noch mehr, aber Rauchen wird im Gegensatz von Zucker durch viele Verbote limitiert. Zucker dagegen nicht. Vielleicht könnte also eine Zuckersteuer gerade auf zuckerhaltige Softdrinks uns helfen, weniger Zucker zu uns zu nehmen, wie es sie bereits in Großbritannien gibt. In Deutschland sind es 9,1 Gramm Zucker pro 100 Milliliter, in Großbritannien 3,3, in Frankreich 2 Gramm. Oder die Halbliterflasche Fanta. In der deutschen Version stecken umgerechnet 15 Zuckerwürfel, in der französischen 11, in der britischen 8 Stück. Wie kann das sein? Ganz einfach, die Zuckersteuer macht den Unterschied. In Großbritannien zum Beispiel werden die Softdrink-Hersteller ab 5 Gramm pro 100 Milliliter zur Kasse gebeten. Also senken die Unternehmen den Zuckergehalt unter diese Marke. Die Steuer wirkt. Und die Besteuerung in Großbritannien ist dabei gar nicht mal so niedrig. So fallen auf alle zuckerhaltigen Getränke, die mehr als 5 Gramm Zucker auf 1 Liter haben, 21 Cent pro Liter an. Bei mehr als 8 Gramm pro Liter sind es dann sogar 29 Cent. Bei uns kriegt man eine 1 Liter Flasche Coca-Cola schon ab 99 Cent mit ca. 500 Gramm Zucker drin. Minimum. Das wären dann 29 Cent mehr, die die Cola kosten würde. Und Coca-Cola würde diese Preiserhöhung natürlich nicht aus der eigenen Tasche bezahlen, man ist ja nicht Pepsi, sondern an den Kunden weiterreichen. Da aber niemand für das braune Pinkelwasser freiwillig mehr bezahlen würde, müsste Coca-Cola den Zuckergehalt auf unter 5 Gramm senken. Und schon würden wir weniger Zucker trinken bei diesem Abfallprodukt aus der Batterieherstellung. Genau deshalb freuen sich auch alle Cola-Trinker auf Tesla in Grünheide. Und das bringt uns wiederum heute Abend noch zu den Süßstoffen oder, wie der Zucker sie auch nennt, Spalter. Süßstoffe suggerieren uns meistens, dass, weil sie kalorienarmer sind, sie auch viel gesünder wären als der böse Zucker. Und im Marketing wird dies unterstützt mit Namen wie Light oder Zero, die uns noch mehr das Gefühl geben sollen, nun gesünder zu essen. Wobei wir hier immer noch von Dingen wie Coca-Cola reden, oder? Denn bei Light-Produkten gilt dasselbe wie beim Rauchen. Auch dort gab es früher Light-Versionen von Zigaretten, heute heißen sie gerne Silver oder Gold und die waren Light, weil sie etwas weniger Nikotin und Teer hatten. Trotzdem sind es immer noch Zigaretten, die einen so oder so ins Grab bringen. Ob ins Grab Light oder Gold, sei einmal dahingestellt. Und dasselbe gilt eben auch bei Süßstoffen, so wie es Stefan Martin vom Westdeutschen Diabetes- und Gesundheitszentrum hier bei den Kollegen von Frontal 21 auf den Punkt bringt. Süßstoffe bringen keinen gesundheitlichen Vorteil. Sie haben möglicherweise Risiken im Bereich, dass man zu viel Insulin produziert, dass man in eine Insulinunempfindlichkeit, in eine Insulinresistenz kommt, dass man möglicherweise ein höheres Risiko hat für verschiedene Erkrankungen, für Diabetes, für Adipositas, also für krankhaftes Übergewicht und vielleicht, was neueste Studien zeigen, halt auch erhöhte Sterblichkeit. Und aus diesen Gründen kann man eigentlich nur allen empfehlen, nicht nur Zucker weglassen, darüber sind wir uns ja alle einig, nicht nur Süßstoffe weglassen, sondern entzuckern, entsüßen. Und das sind die beiden Zauberworte heute. Entzuckern und entsüßen. Also fassen wir einmal zusammen. Zucker ist weder gesund, noch macht Zucker schlank. Ob Zucker zaubern kann, sei auch erst einmal dahingestellt. Nur ist zu viel Zucker ein echtes Problem. Vor allem der Zucker, den wir uns nicht selber in unseren Tee, Kaffee oder unsere Coke Zero streuen, weil die nicht süß genug ist, sondern der in den Lebensmitteln ist, die wir kaufen. Weil wir diesen Zuckergehalt nicht selber steuern können. Außer weniger zu kaufen, aber was soll denn dann bitte schön im Müll landen, wenn wir auch auf einmal bewusster einkaufen würden? Was helfen würde,
wäre sicherlich eine Zuckersteuer auf zuckerhaltige Getränke, da momentan jeder Hersteller so viel Zucker in seine Produkte kippen kann, wie er will. Ein Wunder, dass bei einem Kasten Coca-Cola nicht noch 12 Kilo Zucker dazugereicht werden, damit die braune Brause noch süßer wird. Wäre da wenigstens wie früher echtes Kokain drin, dann würde sich die verkaufen wie geschnittenes Kokainbrot. Das Rezept dafür findet ihr unten in der Videobeschreibung. Aber viel, viel wichtiger wäre es, wenn wir selber bewusster bei dem Thema wären. Denn auch eine metergroße rote Ampel hält uns nicht davon ab, noch mehr Zucker in uns reinzukippen. Eines jedoch wissen wir ganz genau, nämlich, dass Zucker und vor allem zu viel Zucker versteckt in unseren Lebensmitteln ungesund ist. Und das lässt sich beweisen. Endlich macht der Werbefilm von 1954 doch Sinn. Wobei ich mich schon seit Jahren frage, was die in den Zucker machen, dass der so lecker schmeckt. Aber noch eine kleine Sache. Jeder Deutsche isst im Jahr rund 31 Kilogramm Süßigkeiten. Unter anderem sind bei diesen 31 Kilogramm solche Verbrechen dabei, wie diese Superdickmanns namens dicke Nüsse, die seit April auch auf der Liste der verbotenen chemischen Kampfmitteln zu finden sind. Oder die Wiener Sängerknabenkugeln, wo klar wurde, wie der Junge von den Kinderschokoladentafeln schon vorher sein Geld verdiente. Zum Glück hat er heute einen ehrbaren Beruf und arbeitet als freischaffender Drogenverkäufer im Görlitzer Park. Oder die XOX Sandmännchen Schokoflips. Falls jemand sich nach seiner Kindheit mit dem Sandmännchen schon immer mal gefragt hat, was das Sandmännchen und vor allem Pittiplatsch heute machen, genau das. Sie haben Schnatterinchen und Frau Elster klein gehackt und verkaufen sie nun in Tüten. Immerhin wird bei denen am Set nichts weggeworfen. Und ich glaube, dass ich jetzt ein weiteres Kindheitstraumata habe. Darauf nachher erst einmal ein Mountain Dew. Das war's wieder von der Show für heute, aber keine Sorge, wir sehen uns wieder am Freitag mit den Lately News. Bis dahin eine gute Nacht und viel Glück da draußen.